Biel ist viel bilingue ins Leben gerufen worden, weil das Verlangen wirklich da war für eine bilingue Schule. Et ça, c'est une particularité biennoise, mais effectivement, il n'existait pas encore d'école bilingue. Unser Team funktioniert so, dass wir beide Klassenlehrfunktionen haben. Unsere Lektionen sind so aufgeteilt, dass ich alle Lektionen auf Deutsch unterrichte und meine Kollegin alle Lektionen auf Französisch. Und dass der Anteil an deutschsprachigen Lektionen und französischsprachigen Lektionen gleich groß ist. Ich habe heute die Funktion der Regelkindergärtnerin. Meine Kollegin ist als FLS, Français Langue Secondaire, da. Und wir genießen oft die Zeiten geniessen oder ausnutzen, dass wir eben gemeinsam zweisprachig einen kleinen Input geben können, um auch Sprachvorbilder zu sein. Tout au début de l'année scolaire, surtout à l'école enfantine, c'est vrai que c'est assez important qu'on soit très à l'aise dans les deux langues, même dans l'expression. Il y a des enfants bilingues au départ déjà, mais il y a surtout une majorité d'enfants monolingues qui ne parlent qu'une seule langue à la maison. Und ich glaube, dadurch, dass es absichtlich so ausgewählt worden ist, gibt es wie von Grund auf eine Selbstverständlichkeit, dass ein Kind nicht immer alles versteht, dass ein Kind muss fragen und sagen, ich habe das nicht verstanden und dass man einander hilft. Ah oui, ce truc, on peut souffler comme ça. Exactement. Die Figuren helfen uns, die Aufmerksamkeit der Kinder zu haben. Und es geht wieder in das Gleiche rein vom Sprachordnen. Also jede Sprache hat seine Farbe und sein Tier, seine Figur, es tut es visualisieren für die Kinder. Dort sagen sie, warte mal, das war kompliziert. Oh, c'était compliqué en Égypte pour dire bonjour aux gens. C'est des jeux qui nous apprennent à parler allemand. C'est un papillon. Non. Pour moi, j'ai plutôt appris beaucoup quand on pouvait juste parler entre nous, à la pause ou comme ça, et qu'on changeait de l'allemand, on parlait avec des gens en allemand, après direct en français, et on mélangeait tout, et après j'ai bien appris là. Ja, wenn das Kind etwas wirklich ganz fest will und merkt, jetzt kann ich es nicht anders, jetzt muss ich es in der anderen Sprache sagen, dann kommt es. Und das kommt zurück auf die Motivation. Und dort merken wir auch, wenn die Eltern mithelfen und selber auch motiviert sind, das merkt man beim Kind. Das hat einen ganz grossen Einfluss darauf, wie das Kind der Sprache gegenüber eingestellt ist. Et puis avec les autres enfants, il n'y a pas besoin de faire juste. Que s'ils veulent nous parler à nous, peut-être ils se disent « Où est-ce que je fais juste ?» Et puis du coup, ils le font peut-être plus facilement avec d'autres enfants. Was macht das Flugzeug, wenn man es Französisch sagt? Fliegen. Aber Französisch, weißt du das auch? Volley. Ganz genau. Ja. Ja, wir probieren fest darauf zu schauen in der Fibi, dass wir so eine Atmosphäre schaffen von «Wir sind alle am Lehren». Die Kinder, aber auch wir. Es gibt Wörter, die ich nicht kenne, die ich manchmal ein Kind fragen kann. Oder plötzlich weiss ich, ich muss jetzt das Lader lassen und dann kann das Kind helfen. Il y a une mixité dans cette école qui est vraiment riche. Les élèves, ils apprennent à vivre avec d'autres enfants, d'autres cultures. Les élèves sont ouverts et intéressés aux autres. C'est quelque chose que j'ai rarement vu dans d'autres écoles. C'est cette ouverture d'esprit. Wir möchten auch allen die Chance geben, auch Kinder, die eine andere Sprache reden, daheim, dass sie eben Deutsch und Französisch lernen können, für die Zukunft. Ich denke, dann haben sie mehr Chancen. Et puis peut-être qu'on peut aussi dire qu'un des objectifs, c'est de pouvoir casser la barrière de rejet, est-ce qu'on peut dire ça? En tout cas, de pouvoir comprendre pas seulement la langue partenaire, mais aussi la culture. Et c'est ce qu'on essaye de vivre dans l'école déjà entre enseignants et puis aussi avec les enfants.